ich sehe, es schalten sich derzeit immer noch mehr dazu. Ja, wir sind ja mittlerweile schon fast sowas wie eine große Familie geworden, die sich hier immer bei Christinas Love Streams zusammentut. Und das fühlt sich so schön an. Und Christina und ich haben uns sehr, sehr, sehr gefreut, heute wieder mit euch allen zusammen zu sein. Und noch immer schalten sich noch Teilnehmer dazu. Auch wir gerade 1-2 Minuten Verspätung. Es gab Verbindungsschwierigkeiten mit Zoom. Und für die, die jetzt neu dabei sind, möchte ich kurz den Ablauf erklären. Christina wird zuerst 1 Stunde sprechen. Dann machen wir eine Pause von 20 Minuten und dann gehen wir über zum Frageteil, wo wir Fragen oder Christina Fragen beantwortet. Ich stelle Christina Fragen, die ihr im Vorfeld uns geschickt habt. Und es waren wieder tolle Fragen dabei und wir freuen uns schon ganz fest zum Loslegen. Ja, Christina und ich sind vorhin beim Herfahren bei einem wunderschönen Wald vorbeigefahren. Der war so schön, noch richtig so ein Waldrand, wo noch alte Bäume standen. Und Christina schaute beim Auto aus dem Fenster raus und sagte, wow, da steht bei jedem Baum ein Wesen. Und dann fand ich, hey Christina, möchtest du nicht uns heute über Naturwesen etwas erzählen und damit beginnen? Und das fand sie eine sehr gute Idee. Ja, damit verabschiede ich mich für die erste Stunde und möchte Christina das Wort übergeben. Bis später. Ja, also es hat ja wirklich jeder Baum ein eigenes Wesen. Also wie wir Menschen ja eine Seele haben, so hat auch ein Baum und jede andere Pflanze einen Bewohner. Und die Wesen, die in den Pflanzen leben, die sind je nach Pflanzenart auch verschieden. Weil jede Pflanzenart, die hat ja eine andere Aufgabe und dann ist das Wesen, das die Pflanze bewohnt, das hat dann auch eine andere Aufgabe und somit haben die auch verschiedene Persönlichkeiten. Also jede Pflanzenart, die ist ja anders. Und das ist auch bei Steinen so. Und bei ganzen Bergen. Also jeder Berg, den wir sehen, der lebt, der hat ein Bewusstsein und der weiß, was um ihn herum passiert und dass die Menschen auf ihm rumlaufen. So wie die Erde selbst ein Bewusstsein hat also alles, was auf ihr drauf ist, auch eines. Und bei den Elementarwesen, da gibt es eben, wie schon gesagt, die in den Pflanzen drin sind. Und dann gibt es aber auch andere, die nicht in den Pflanzen drin sind und an anderen Orten wohnen.
Es gibt ja in der Luft Wesen und im Erdboden drin. Und im Feuer, da gibt es auch Wesen. Nur schon wenn wir in einem Ofen ein Feuer machen, dann ist in diesem Feuer drin ein Wesen. Und es gibt auch solche, das sind Elfen und Feen und Zwerge, die wohnen nicht fest in einer Pflanze, sondern die laufen rum. Und wir brauchen diese Wesen ja, damit wir überhaupt auf der Erde leben können. Und sie brauchen auch uns. Also wenn wir uns gegenseitig nicht haben, dann funktioniert das Ganze gar nicht. Wir leben ja in ihren Lebensräumen und dann ist es wichtig, dass wir auch auf diese Lebensräume aufpassen und sie nicht zerstören. Weil sonst haben auch die Naturwesen ein Problem, wenn wir die Wälder zerstören oder jetzt gerade brennt ja ganz vieles auf der Erde und geht auch einiges kaputt. Also diese seltsame Zeit, die wir als Menschen gerade haben, die haben die Naturwesen ja auch. Und darum ist es so wichtig, dass wir aufeinander Acht geben und uns gegenseitig helfen. Weil die Naturwesen, die wissen, also die spüren, welche Menschen wissen, dass es sie gibt. Und die freuen sich darüber, wenn sie das merken. Weil sie wissen ja, wenn Menschen wissen, dass sie da sind, dass man dann auch erst ihnen auch helfen kann. Weil wir können ja nur auf die Dinge schauen, von denen wir wissen, dass es sie gibt. Wenn wir denken, sie gibt es nur im Märchen, dann achten wir ja nicht auf sie. Und es gibt auch Einhörner und Meerjungfrauen. Und Drachen gibt es auch. Es gibt ja einige Menschen, die denken, dass Drachen nicht liebevoll sind. Und da gibt es wie beides. Es gibt auch liebe Drachen. Und jetzt sind die ja alle feinstofflich. Und früher gab es die mal physisch. Und dann trennten sich aber diese Ebenen und jetzt sind sie halt feinstofflicher und darum kann sie nicht mehr jeder sehen. Aber es kann sein, dass wenn wir die Elementarwesen um ein Zeichen bitten, dass es sie wirklich gibt, dass wir dann eines bekommen. Und manchmal sehen wir ja auch Gesichter in den Baumstämmen oder in Steinen. Und jeder Stein hat auch eine Persönlichkeit. Und die wissen auch, was um sie herum passiert. Es ist ja alles belebt
was wir sehen. Also auch der Tisch und der Stuhl und die Luft. Das hat ja alles ein Bewusstsein und hat Gefühle und Bedürfnisse. Und dadurch, dass es ein Bewusstsein hat es auch Energie, und diese Energie kann eine Wirkung auf andere haben. Und wir Menschen zum Beispiel können aber auch eine Wirkung auf diese Energie haben. Wenn wir zum Beispiel alle Wälder niederbrennen, dann hat das eine Wirkung auf Elementarwesen. Und auf all die physischen Wesen, die dort wohnen. Zwar keine gute, aber es hat eine Wirkung. Also alles, was wir tun, hat Auswirkungen auf irgendwas. Und darum ist es ja wichtig, dass wir uns überlegen, was wir tun und ob das gut für alles ist. Und dafür müssen wir uns ja reflektieren, dass wir merken, ist das, was ich tue, ist das liebevoll oder nicht? Da müssen wir uns ja selber reflektieren. Und ich denke, heutzutage geht das ja einfacher, dass wir uns selber reflektieren. Das heißt nicht unbedingt, dass das alle können oder machen. Aber es ist einfacher als vor 100 Jahren oder 200 Jahren. Vor 200 Jahren, da wurden ja viele Muster von einer Generation in die nächste weitergegeben und man hat sich einfach keine Gedanken darüber gemacht. Und jetzt ist es einfacher, dass man darüber reflektieren kann und sich überlegen kann, was noch gut ist und was man umändern will. Und wenn wir etwas reflektieren wollen, dann müssen wir uns zuerst bewusst sein, dass es da überhaupt was gibt. Und das ist eben bei den Elementarwesen zum Beispiel auch der Fall. Nur wenn wir wissen, dass es sie gibt, können wir auch anders mit ihnen umgehen. Wir können auch mit ihnen reden, selbst wenn wir sie nicht verstehen. Weil unbewusst bekommen wir das ja alles mit, was die Elementarwesen uns sagen. Aber oft kommt das einfach nicht in unserem Tagesbewusstsein an. Aber was wir ihnen sagen, das hören die immer. Und wie schon gesagt, die freuen sich darüber. Und nur schon, wenn wir liebevoll an sie denken, dann spüren sie das. Und das tut ihnen gut und das gibt ihnen auch Hoffnung und Kraft. Das ist wie mit der Erde. Ihr tut das auch gut, wenn sie spürt, dass wir sie mögen.
Nur schon so haben wir Auswirkungen auf das, an was wir denken. Weil die Wesen dann spüren, was wir ihnen senden. Bei den Elementarwesen, da gibt es auch Wesen, die nicht nur für eine einzige Pflanze oder einen einzigen Stein zuständig sind, sondern solche, die für ganze Wälder oder Gebiete zuständig sind. Die Elementarwesen, die haben auch sowas wie eine Hierarchie. Aber eben nicht so wie bei uns Menschen. Weil das System, in dem wir leben, das hat zwar auch eine Hierarchie, aber man sieht ja, dass die nicht zum Wohl von allem ist. Und in den Flüssen und Seen, da leben natürlich auch Elementarwesen. Ja, und überall in der Luft. Und im Meer. Auch wenn die Elementarwesen feinstofflich sind, können sie ja auch inkarnieren. Also es gibt zum Beispiel Menschen, die sind jetzt hier auf der Erde und die kommen von den Elementarwesen. Die kommen da aus deren Ebene. Und die inkarnieren dann auch hier auf der Erde, um hier mitzuhelfen und auch mehr Bewusstsein zu bringen. Also es gibt ja ganz verschiedene Ebenen, wo Seelen herkommen und dann hier auf der Erde inkarnieren. Es gibt auch inkarnierte Einhörner und Meerjungfrauen und Feen. Und dann gibt es auch einige, die von anderen Planeten inkarnieren oder sogar aus anderen Galaxien. Und immer wenn eine Seele, also als Beispiel, hier auf der Erde inkarniert und sie kommt aus einer solchen Ebene, dann nimmt sie ja auch, also je nachdem, warum sie hierher inkarniert, ist das zwar auch anders, aber sie nimmt auch Informationen sozusagen mit, also Wissen, und bringt das dann auf die Erde, durch dass die Seele dann hier auf der Erde inkarniert. Und wenn das Dinge sind von den Elementarwesen oder von anderen Planeten, dann kommen diese Seelen ja von Ebenen, die vom Bewusstsein her schon offener sind als die meisten Menschen hier auf der Erde.
Und das heißt, diese Seelen bringen dann, weil sie mit einem anderen Bewusstsein kommen, auch neue Informationen auf die Erde und somit auch ins Kollektiv. Einfach nur schon alleine, dass sie überhaupt auf der Erde existieren. Egal, was sie für einen Beruf haben oder wie alt sie sind, wo sie leben. Also so können auch Erkenntnisse und Wissen ins kollektive Feld und auf die Erde gebracht werden, die sonst sehr viel schwerer oder gar nicht hier vorhanden sind. Einfach weil die meisten Menschen ja ins Vergessen gegangen sind und weil das schon so lange ist und wir in diesem System leben, wo ja alles auf dem Kopf steht und verdreht ist ja ganz vieles gar nicht mehr da von dem, was eigentlich da sein sollte. Und darum bringen dann solche Seelen wieder neue Dinge rein. Und Dinge, die sonst fehlen würden, eben wegen diesem Vergessen, was aber eigentlich auch auf die Erde gehört. Aber das Problem ist eben, wenn so viele Erkenntnisse und so viel Bewusstsein über gewisse Dinge und Wissen fehlt, dann fehlt das im Kollektiv. Oder es ist nur sehr, sehr schwach vorhanden. Und das bedeutet ja, dass die meisten Menschen, die dann auf der Erde sind, dann auch im Kollektiv das gar nicht finden können. Alles, was im Kollektiv ist ja eine Möglichkeit. Und je stärker das im Kollektiv ist, desto größer ist diese Möglichkeit. Und da wir, sobald wir als Menschen hier auf der Erde sind, sofort mit diesem Kollektiv verbunden sind, können wir auf alle Möglichkeiten zugreifen, die da drin sind. Und meistens machen wir das auch gar nicht bewusst. Aber damit wir überhaupt auf das zugreifen können, muss die Information erstmal im Kollektiv sein. Und je größer sie ist, desto einfacher findet man die. Das ist wie mit dem Internet. Wenn man da was eingibt, irgendein Wort und das Internet kennt das nicht, dann hat es da nichts. Und wenn man was eingibt und da hat es noch nicht so viel, dann findet man eben auch wenig und ja, dann ist da wenig drin. Und wenn es was ist, was viel im Internet ist, dann findet man auch mehr, wenn man das eingibt. Und so ist das im Kollektiv auch. Also je mehr Menschen auf dieser Erde was Bestimmtes tun und denken und wollen und machen, desto mehr ist das auch im kollektiven Feld. Und das ist ja dann wichtig, weil dass Menschen neue Ideen, neue Erkenntnisse finden. Wenn es durch andere Menschen passiert, dann ist das eine, dass wir etwas lesen oder hören von einem anderen Menschen und das andere ist, dass wir im kollektiven Feld das aufgreifen.
wir wissen dann meistens einfach nicht, dass wir das von dort her haben. Und gewisse Dinge auf der Erde, die sind im kollektiven Feld noch nicht sehr stark vorhanden. Und weil die noch so wenig dort drin sind, haben viele Menschen diese Idee noch gar nie gehabt in ihrem Leben. Und die Dinge, die am wenigsten im kollektiven Feld sind, das sind ja gerade die Dinge, die auch vom Bewusstsein von den meisten Menschen also die Dinge, die für das Bewusstsein von den meisten Menschen noch sehr weit weg ist, noch sehr, dass sie gar nicht daran denken, dass es für sie gar nicht existiert. Das sind ja die Dinge, die auch im kollektiven Feld noch sehr wenig drin sind. Die Menschheit an sich, die hat ein kollektives Feld und jedes Land und jede Kultur hat auch wieder ein eigenes. Und dann gibt es Länder, wo gewisse Erkenntnisse stärker drin sind als in anderen Ländern. Und ich denke, dass auch darum viele Seelen hier auf der Erde inkarnieren, wo helfen möchten, damit man diese neuen Informationen wieder hat. Also das geht ja schon lange. Das hat ja schon letztes, also eigentlich ist das ja schon seit Hunderten von Jahren so, dass Seelen inkarnieren, die neue Dinge bringen, die unser Bewusstsein anheben und uns wieder mehr verbinden mit dem, was wir wirklich sind. Und in den letzten Jahrzehnten hat sich das aber auch noch verstärkt. Und darum kommen ja so viele. Damit man dieses Wissen und die Erkenntnisse wieder ins Kollektiv bringen kann. Und natürlich auch direkt unter die Menschen. Und was den Menschen bekannt ist, das geht ja automatisch ins Kollektiv. Und alles, was wir reden, geht ins Kollektiv. Also selbst wenn wir nur einem Menschen eine Erkenntnis weitergeben, ist diese Erkenntnis schon im Kollektiv. Also ist es wichtig, dass wir uns auch mit Menschen vernetzen und uns gemeinsam austauschen, damit wir uns gegenseitig unterstützen. Dass wir uns wieder mehr erinnern können. Und das ist ja ein Prozess.
wenn wir mit Menschen zusammen sind, die gleich denken wie wir, wo wir merken, wir fühlen uns wohl, dann tut das ja unserer Schwingung gut. Weil alles, was dafür sorgt, dass es uns gut geht, dass wir uns besser fühlen, dass wir uns wohlfühlen, das erhöht ja sofort unsere Schwingung. Und da müssen wir auch nicht daran denken. Sobald wir merken, wir fühlen uns besser, hat sich unsere Schwingung schon erhöht. Und unsere Schwingung und unser Bewusstsein, die hängen ja zusammen. Wenn es uns gut geht, dann können wir uns besser auf die positiven Dinge konzentrieren. Und auch in der jetzigen Situation, es hat ja in allem was Gutes. Und auch wenn die Wesen und die Leute, die das Ganze hier steuern, was gerade auf der Erde passiert, die meinen das zwar nicht gut mit uns, aber die haben ja nicht das letzte Wort. Zum einen, weil sie nicht die Könige des Universums sind. Das würden sie zwar gerne sein, aber die sind es nicht. Und zum anderen, weil es halt um uns Menschen geht. Weil wir haben noch eine Verbindung zu unserer Seele. Und darum haben wir eine Schöpferkraft. Und die haben die anderen nicht. Also die unlichten Wesen und die Menschen, die dazugehören, die haben diese Schöpferkraft nicht mehr. Und darum brauchen sie ja die Menschen, dass sie überhaupt das tun können, was sie tun wollen. Wenn wir da nicht mitmachen, dann können die nichts machen. Weil ihre Pläne sind nur umsetzbar, wenn wir mitmachen, wenn wir es zulassen. Weil bei uns liegt ja diese Macht. Wir leben auf diesem Planeten und entscheiden mit, was passiert. Und die das Ganze kontrollieren, was gerade auf der Erde passiert, das ist ja nur eine Minderheit. Und die will zwar, dass wir denken, sie seien so mächtig, aber das stimmt ja gar nicht. Weil die Macht, die liegt ja bei uns. Und Macht, das ist ja ein Wort, wo dann viele denken, das ist was Gefährliches, was Ungutes, irgendwas, was zerstört oder bedrohlich ist. Weil die meisten Leute, die hier auf der Erde sind und die in sogenannten Machtpositionen sind, die wollen ja auch nichts Gutes. Das stimmt ja soweit schon. Aber das bedeutet ja nicht, dass das die einzige Macht ist. Weil Macht an sich bedeutet ja nur, dass man die Fähigkeit hat, was zu verändern. Entscheidungen zu treffen. Ob man das dann macht, ist die andere Frage. Aber dass man diese Fähigkeit hat, was zu ändern. Und das fängt ja dort an, dass man fähig ist, Entscheidungen zu treffen. Und das bedeutet ja dann Macht. Und das können wir für was Gutes verwenden oder für was Schlechtes. Und wenn bei uns als Menschen die Macht liegt, das zu ändern, was auf der Erde passiert,
dann können wir uns für was Positives entscheiden. Für eine Zukunft, wo liebevoll ist, wo es Harmonie gibt. Aber das müssen wir selbst tun. Weil bei uns selbst fängt es ja an. Und nur wir als Menschen können die Erde wieder zu einem Paradies werden lassen. Das wird ein Prozess sein, weil ja ziemlich vieles auch durcheinander ist. Physisch auf der Erde und im Kollektiv, im Bewusstsein von den Menschen. Wir haben ja ganz viele Programme in unseren Zellen drin, die eigentlich gar nicht der Wahrheit entsprechen und uns blockieren, aber halt einfach noch da sind, weil die schon seit Jahrhunderten hier rumgeistern. Aber wir können ja jetzt anfangen, was zu ändern. Weil wenn wir nicht jetzt anfangen, dann fangen wir schlussendlich nie an, weil wir verschieben es dann immer und denken ja vielleicht in einer Woche oder in einem Monat oder dann, wenn alles besser ist. Aber manchmal müssen wir etwas besser machen. Und wenn wir als Menschen hier eine positive Zukunft wollen, dann müssen das viele Menschen wollen, weil da geht es wieder um die Mehrheit und was am meisten im Kollektiv drin ist. Und irgendwann ist etwas so stark im Kollektiv, dass es wie kippt und dann die anderen, die noch nicht mit dieser Möglichkeit verbunden gewesen waren, dann wie einfach auch plötzlich dabei sind. Und das ist mit der Angst so, das sehen wir ja jetzt gerade, aber das ist auch mit den positiven Dingen so. Und wenn wir möchten, dass im Kollektiv mehr positive Dinge da sind, dann müssen wir bei uns selbst anfangen und wenn wir dann mit anderen Menschen reden, dann finden die dann die Idee gut und machen das auch. Und dann wird das immer größer. Wir haben ja eine Verantwortung für die Erde und was hier passiert. Und das System, in dem wir leben, das ist halt so aufgebaut, dass wir denken, wir als Menschen, wir können nichts tun, da muss sich was in der Politik ändern. Das müssen andere Leute, die was weiß ich wo sind, weil wir einfach gewohnt sind, dass wir unsere Verantwortung abgeben und das andere Menschen geben, die das dann für uns tun sollen. Aber ich denke, man merkt ja zum Beispiel bei der Politik, dass von denen mit Sicherheit nicht die Lösung kommen wird. Darum müssen wir ja bei uns selbst beginnen. Und die ganze Geschichte, die
ja jetzt immer noch, ich weiß gar nicht wie lange. Die hat ja letztes Jahr irgendwann angefangen. Und die Geschichte, die also jetzt immer noch läuft, die läuft ja nur, weil wir das ernst nehmen und weil die Menschen Angst haben. Und wenn es diese Angst nicht gäbe und alle für die Liebe wären, dann wären wir ja schon länger sonst wo. Und da ist es auch egal, was für eine Minderheit seltsame Pläne hat. Weil diese Pläne, die leben ja davon, dass die Menschen mitmachen. Und wenn die Menschen sagen, wir wollen aber was anderes und dann auch wirklich dabei bleiben, dann wird auch was anderes kommen. Es gibt ganz viele Seelen, die, wie schon gesagt, von Ebenen hier inkarniert sind, wo neues Bewusstsein auf die Erde bringen und diese Seelen, die helfen ja auch dann der liebevollen Zukunft. Weil das, was wir jetzt hier in der Gegenwart machen, das ist ja etwas, wo unsere Zukunft formt. Also wenn wir eine liebevolle Zukunft wollen, dann müssen wir in der Gegenwart auch liebevoll handeln. Und wenn wir nach etwas handeln wollen, dann müssen wir das auch fühlen können. Und damit wir was fühlen können, müssen wir zuerst mal daran denken, dass es das gibt. Und wenn wir dann daran denken, dann müssen wir auch das wollen, was wir daran denken. Die Seelen, die hier auf der Erde sind, um zu helfen, egal von welcher Ebene sie jetzt kommen, die haben ja alle verschiedene Aufgaben und verschiedene Art und Weisen, wie sie auf der Erde wirken. Es gibt ja zum Beispiel die, wo andere Menschen inspirieren, einfach dadurch, dass sie ihr Leben auf eine Art und Weise leben, wie die meisten Menschen es jetzt nicht tun. Und dadurch werden andere erinnert, dass sie auch anders leben könnten, dass sie auch Dinge anders machen können. Und wenn wir, weil wir hier in einer Gesellschaft leben, in der eigentlich nur bestimmte Dinge erlaubt sind und andere Dinge sind dann nicht erlaubt. Und wenn man die da macht, dann hat jeder das Gefühl, mit einem stimmt irgendwas nicht. Dann ist es ja gut, wenn wir Menschen haben, die diese Vorstellungen sprengen und die das Ganze mal öffnen.
Und viele Menschen, die den Mut haben, auf eine andere Art und Weise zu leben. Und da gibt es ja ganz verschiedene Menschen, die das ja machen. Und die jetzige Zeit, in der wir leben, da gibt es ganz viel Schlimmes, das ist klar. Aber das Gute daran ist, dass wir in einer Situation sind, wo es wirklich sehr verrückt ist. Was aber dazu führen kann, dass gewisse Menschen dann neue Wege finden in ihrem Leben. Ich kenne Leute, die haben sich dann gedacht, ja, dann muss ich halt meine Kinder aus der Schule nehmen. Und das ist ja dann eine völlige Umstellung, wenn man das muss. Aber es bringt ja auch viele Vorteile. Und und das ist ja nur ein Beispiel, so ist das bei allem. Wenn wir irgendwas tun, wo wir zwar eine neue Art und Weise finden, wie wir leben, aber sie gibt uns dann eine andere Art von Freiheit. Und wir sprengen diesen Rahmen, wie Gesellschaft sein muss. Weil die Gesellschaft, in der wir jetzt leben, die funktioniert nicht und die kann man auch nicht mal reparieren. Wir können dieses System, was wir haben, nicht reparieren. Das Einzige, was wir tun können, ist ein Neues zu machen. Und das fängt bei uns selber an. Aber weil das Dinge sind, die wir uns nicht gewohnt sind und die neu sind, dann macht uns das zuerst Angst. Und wir haben Sorgen und sind unsicher. Und natürlich ist auch jeder Mensch in einer anderen Situation. Nicht für jeden ist es die richtige Lösung, die Kinder aus der Schule zu nehmen. Oder sonst irgendwas zu machen, was so 0815 Menschen nicht ganz normal finden. Weil jeder muss da ja auf sein Herz hören und sich überlegen, ja, was stimmt für mich und wo will meine Seele hin? Aber das Wichtige ist nur, dass wir diese Unterscheidung lernen zwischen diese Ängste und die Bedenken und die Unsicherheiten, die ausgelöst werden, wenn man sich überlegt, was Neues zu machen. Sind die wirklich da, weil meine Seele mir sagen will, das ist nicht der Weg? Oder ist das nur mein Verstand, der sich das einfach nicht vorstellen kann und die Seele findet das eigentlich eine gute Idee? Das sind ja zwei verschiedene Dinge. Und da muss jeder für sich selbst herausfinden, wann es jetzt was ist. Und manchmal ist das auch einfach ein Ausprobieren. Aber ich denke, das Wichtige ist einfach, dass wir nicht stehen bleiben und denken, es gibt nur noch eine einzige Möglichkeit. Weil wir haben ja immer die Wahl. Die Frage ist nur, was sind die Konsequenzen davon? Und sind wir bereit, mit den Konsequenzen zu leben? Aber eine Wahl haben wir immer.
Und manchmal müssen wir einfach selber neu denken, weil wir dann an Dinge denken, an die wir sonst nicht gedacht hätten. Und das kann ja Angst machen, weil es ist unbekannt. Und wenn es unbekannt ist, dann denkt unser Gehirn, es könnte gefährlich sein. Es ist nicht sicher. Man kann nicht alles wissen. Und dann sagt unser Gehirn, ja, das ist keine gute Idee. Und dann müssen wir immer selber herausfinden, hat man diese Bedenken, weil das einfach vom Verstand her ist, oder will die Seele sagen, das will ich wirklich nicht. Und wenn man herausfinden möchte, was für einen stimmt, dann ist es einfacher, wenn man für sich alleine ist, damit man alleine in seinem Energiefeld ist, weil andere Menschen, deren Energiefeld hat ja auch eine Wirkung auf uns, und dass wir da dann nicht durcheinander kommen, dass wir dann für uns alleine sind und wir können auch in die Natur gehen, dass wir uns besser verbinden können mit unserer Seele und unserem Herz. Und dass wir dann schauen, was für uns stimmt. Und das können ja nur wir wissen. Weil nur wir sind unsere Seele und haben diesen Lebensplan in uns. Und der ist in unserem Unterbewusstsein drin, auch wenn wir ihn nicht bewusst wahrnehmen. Und nur weil also es gibt ja Menschen, die sind dann unsicher, ob sie ihren Lebensplan erfüllen. Und es gibt ja viele Menschen, die machen das und merken es einfach nicht. Also nicht jeder, der das einfach nicht weiß, ob er das macht, ist irgendwo seltsam. Also ist auf einem seltsamen Weg. Es gibt ganz viele, die sind auf ihrem Lebensweg und wissen es einfach nicht. Und selbst wenn jemand drei Umwege genommen hat und die Seele berechnet das mit ein, dann ist man auch wieder auf seinem Lebensweg. Und wenn etwas sein soll, dann wird es am Schluss ja auch sein. Und das ist auch mit der Erde so. Die Erde möchte, dass sie schlussendlich wieder das Paradies wird, was sie mal gewesen war. Also wird das auch so kommen. Die Frage ist nur, wie lang das geht und was bis dahin noch passieren wird. Und das hängt ja von uns Menschen ab. Es gibt ja Faktoren, die spielen da auch eine Rolle, aber die können wir nicht so direkt beeinflussen. Aber was wir tun können, ist unser Bewusstsein zu erhöhen, uns wieder mehr zu erinnern und auch den Menschen zu helfen, sich zu erinnern, die auch offen für das sind. Und das geht ins Kollektiv und
das, was wir im Kollektiv haben, darauf haben wir einen Einfluss. Auf einige andere Faktoren haben wir keinen Einfluss, aber auf das haben wir einen. Und natürlich hat unser Kollektiv dann indirekt auch wieder Einfluss auf andere Dinge. Wir können anderen Menschen wieder Hoffnung geben und Zuversicht. Es hat so viele Menschen, die haben das gerade nicht. Darum haben wir ja auch eine Verantwortung, dass wir, die in einer Situation sind, die das können, dass wir das dann auch machen und diese Zuversicht behalten. Das heißt nicht, dass es schlimm ist, wenn es uns mal nicht gut geht. Wir haben ja ganz viele Einflüsse und das Kollektiv hat auch eine Wirkung auf uns. Wichtig ist einfach, dass wir dort wieder rauskommen. Und das geht nur, indem wir uns dann auch wieder aus der Angst rausholen. Und wenn wir vor Dingen Angst haben, wo wir merken, wir sind damit überfordert und sehen keine Lösung und wissen einfach nicht, wie man damit umgehen soll, dann ist das einfach eine Nummer zu groß für uns. Und dann ist das Einzige, was wir tun können, dass wir unserem geistigen Team, unserem Schutzengel sagen, wie wir eigentlich gerne hätten, dass die Situation rauskommt. Was unser Bedürfnis ist. Und wenn wir ihm das gesagt haben, dass wir ihm einfach sagen, dass sie uns führen sollen, sodass es dann zu unserem höchsten göttlichen Wohl alles rauskommt. Und dann müssen wir nicht wissen, wie das Problem sich lösen wird. Und dann müssen wir nicht den ganzen Lösungsweg wissen, weil das können wir dann gar nicht. Das ist ja eben eine Nummer zu groß für uns. Aber wir können dann nur den nächsten Schritt machen, von dem wir denken, das ist das Sinnvollste oder der Richtigste, irgendwas. Und dann können wir das ihnen abgeben. Wir sind ja auch nicht für alles zuständig. Aber was wir einfach wissen müssen, ist, dass das, was wir verändern können, dass wir das möglichst in eine so verändern, dass es möglichst liebevoll ist. Und dass wir immer eine Wahl haben. Dass uns niemand sagen kann, wir haben keine Wahl. Die Frage ist nur, mit welcher Konsequenzen wollen wir leben? Aber wir haben immer eine Wahl. Weil wir haben unsere Schöpferkraft.
dass wir wissen, dass wir nicht alleine sind. Wir sitzen ja alle im gleichen Boot und am Ende wird doch alles gut. Und wir können jetzt einfach das tun, was wir gerade am besten tun können, dass es uns möglichst gut geht und den anderen Menschen auch. Und damit wäre jetzt Pause. 20 Minuten. Da sind wir wieder. Und als erstes möchte ich mal sagen, Christina, danke, danke, danke. Du hast so toll gesprochen vorhin. Und das ist ja genau das, warum es Christinas Anliegen ist, solche Love Streams zu machen, um euch Mut zu machen, weil das brauchen wir so, so, so sehr in dieser Zeit jetzt. Das wisst ihr alle. Und deshalb ist es so wunderbar, wenn wir immer wieder in dieser Form zusammenkommen können, weil jedes Mal, wenn wir uns so treffen, auch nicht physisch, dann jedes Mal entsteht so etwas wie eine Insel des Lichts, die wir zusammen füllen und die wir zusammen kreieren. Und ich möchte euch noch ganz kurz eine ganz wunderbare Neuigkeit mitteilen. Wir haben vor wenigen Tagen beschlossen und gestern Abend das Okay bekommen, obwohl Sonntagabend war, aber wir haben gestern das Okay bekommen, dass wir einen Saal bekommen für eine Live-Veranstaltung, die einzige, die es dieses Jahr noch geben wird mit Christina, nämlich hier in Wil bei St. Gallen in der Schweiz am 11. September ein Tagesseminar von 10 bis 18 Uhr. In diesem Tagesseminar wird hauptsächlich Christina sein und mit von der Partie ist auch Katharina Ruland, die Filmregisseurin von Awake und Awake to Paradise und Mitinitiatorin vom New Earth Manifesto. Und Katharina und ich machen ein kleines Rahmenprogramm. Wir werden zusammen meditieren, wir werden zusammen unsere Energien dafür einsetzen, die Vision einer neuen Erde zu kreieren. Mit Herz und Gedanken und Schub und Mut und Zuversicht. Und genau dafür soll diese Veranstaltung da sein. Und wir freuen uns schon riesig. Das wollte ich euch noch mitteilen. Ja. Und jetzt kommen wir mal zum Frageteil. Wir haben viele, viele tolle Fragen. Wir haben ja auch einige Dinge angekündigt. Aber zuerst mal wollen wir uns noch durch diesen obligaten Teil durcharbeiten, der immer wieder mit den Impfungen zu tun hat. Wir kommen da einfach nicht davon weg und das ist ja auch verständlich, weil das vielen Menschen wirklich, wirklich, wirklich Sorgen bereitet und das ist ja auch mehr als verständlich. Christina, ich möchte dir die erste Frage stellen
die hat mit Gefühlen zu tun. Da fragt jemand, wie sie denn umgehen kann mit ihren Gefühlen, auch der Wut, die sie verspürt angesichts dessen, was jetzt gerade im Moment so geschieht, auch im Hinblick auf die Impfungen und auf den eigentlich Impfzwang, der da ist. Wie können wir umgehen, wenn wir Wut empfinden über diese Dinge? Also jedes Gefühl ist ja wie Lebensenergie, aber mit verschiedenen Qualitäten. Und wenn wir die Qualität umändern wollen, dann ist es wichtig, dass wir wissen, warum wir wirklich wütend sind und dass wir dann zwar diese Wut fühlen, weil wenn wir etwas fühlen, dann ist die Lebensenergie ja im Fluss, und wenn sich etwas bewegt und etwas im Fluss ist, dann kann sich daraus ja was ändern. Und dass wir dann, wenn wir die Wut fühlen, also uns dann gedanklich überlegen, ja, ob die berechtigt ist. Also in Bezug auf dieses Thema ist die ja berechtigt. Und dass wir dann also jetzt in dem Fall, wenn sie berechtigt ist, dass wir dann schauen, dass wir die Wut doch irgendwie rauslassen können. Aber nicht so, dass wir irgendjemanden irgendwas kaputt machen oder so, sondern auf irgendeine ungefährliche Art und Weise, weil dann bleibt die Lebensenergie im Fluss, und wenn die im Fluss ist, dann kann sich das transformieren und dann in ein anderes Gefühl umwandeln, dass wir dann das ja auch nutzen können, dass wir uns von was abgrenzen können oder unsere Entscheidung für was noch mehr Energie bekommt. Also dass wir das in was Gutes umlenken. Weil wenn wir auf etwas wütend sind oder uns über was aufregen, dann kann uns das ja helfen, eine Grenze zu ziehen. Wenn wir das richtig lenken. Und dass wir das dann für das nutzen. Weil es ist ja gut, wenn wir, also die Wut, die zeigt uns dann ja nur, da wird eine Grenze überschritten und uns gefällt das nicht. Und dann können wir das nutzen, dass wir eben weiterhin unseren Weg gehen können. Weil das gibt uns dann auch Energie dafür. Ja, danke dir, Christina. Hier ist noch eine Frage von einer Frau, die in einer Herzklinik arbeitet, und sie möchte sich nicht impfen lassen und findet es aber sehr, sehr schwierig. Und ich denke, das geht ganz vielen Menschen so, findet es sehr, sehr schwierig, Argumente zu finden, die sie vorbringen kann, weshalb sie sich nicht impfen lassen möchte. Und sie fragt, ob du irgendwelche Tipps hast, was sie sagen könnte, warum sie das nicht möchte. Also die Menschen, die sind ja wahrscheinlich denken nur dreidimensional. Und dann kann man denen ja sagen, dass die Impfungen eine Notzulassung haben. Und dass man dann eigentlich erst abwarten will, was dann die Langzeitfolgen von der Sache sind. Und ich kann mir nicht vorstellen, dass irgendjemand dagegen was sagen kann. Und außerdem
ich denke, die meisten Menschen fragen, weil sie sagen, ja, man gefährdet sonst jemanden. Aber wenn jetzt, also die Menschen, die geimpft sind, wenn die ja geimpft sind, dann können sie ja nicht mehr gefährdet werden von ungeimpften Leuten. Also theoretisch. Ja, Also nach theoretisch, den ja, Informationen, genau. die sie bekommen, Ja. Ob sind das sie dann dann wirklich geschützt, so ist aber was es anderes. zeigt sich ja jetzt, dass das nicht der Fall ist und es ist ja eine merkwürdige Sache, Ja. wenn die Geimpften plötzlich vor den Ungeimpften Angst haben, weil eigentlich sind sie ja dann geschützt. Also, aber es ist wirklich nicht einfach in einem solchen Umfeld, gerade in einer Klinik, da die richtigen Worte zu finden. Und ich finde es ganz toll, wenn jemand dann wirklich bei sich bleiben kann und dafür einstehen, dass er das nicht möchte. Aber die Argumentation zu finden, ist nicht einfach. Man kann wirklich nur sagen, ich möchte für mich noch abwarten, weil es gibt nur diese Notzulassung. Und ich bin mir nicht sicher, ob das eine gute Sache ist. Ja. Natürlich wäre das ein abendfüllendes Thema, aber wir hatten ja mal gesagt, wir sprechen da nicht weiter drüber, weil es gibt so viele andere Dinge. Es ist ja auch so wichtig, dass wir derzeit unseren Fokus wirklich den anderen Dingen zuwenden, weil es wird ja auch alles dafür getan, dass unser Fokus immer auf den ablenkenden, angstmachenden Dingen bleibt. Und hier kommt eine Frage, dass man ja immer mehr über einen Dimensionswechsel hört, dass wir in die 5. Dimension wechseln. Und da kommt die Frage, was geschieht dann genau nach deiner Ansicht nach? Ist es etwas, wo einfach unser Bewusstsein erweitert wird oder was bedeutet dieser Wechsel? Also, es gibt ja den Aufstieg. Das heißt, wir wechseln dann wirklich die Dimension und dann gehen wir von der 3. in die 5. Dimension und dort ist dann ja auch das Leben wirklich anders, weil unsere Körper und alles, was wir jetzt hier am Physischen haben, hat dann eine andere Dichte. Und dann ist es auch normal, dass wir telepathisch miteinander reden und uns teleportieren können. Also das ist dort normal. Das ist eigentlich auch hier normal. Aber weil unsere DNA nicht mehr vollständig ist, können wir das nicht mehr und dann denken wir, dass das so Ausnahme ist, wenn das funktioniert. Aber eigentlich sind das ganz normale Fähigkeiten wie Denken. Das gehört einfach zum Menschen. Ah, toll, damit hast du jetzt schon die Frage beantwortet, die ganz kurz bevor der Lovestream begann, noch reintrudelte von Julia, die 11 Jahre alt ist. Und ihre Mama hat ganz schnell noch geschrieben, sei ja zwar nicht mehr der Kinder-Lovestream, aber Julia hatte mit ihren Freundinnen über die neue Erde diskutiert und wollte genau wissen, ist es dann so, dass wir dann ganz natürlich, wie du eben sagtest, teleportieren können, telepathieren, all diese Dinge, oder ob das nur ganz besondere Menschen dann können oder ob das dann alle können? Ja, das können dann alle, weil das ist einfach normal. Also wir denken, dass das dann was Spezielles ist, weil wir uns das nicht gewöhnt sind. Aber eigentlich ist das was ganz Normales. Und bevor halt dann dieser Aufstieg kommt, verändert sich die Erde auch schon. Also in dem Prozess sind wir ja. Aber jetzt ist es noch so, dass halt auch die unlichte Seite noch hier ist und halt nicht freiwillig gehen will. Darum ist halt das ganze Chaos hier.
Und wenn das dann vorbei ist, dann können wir schon in der 3. Dimension anfangen, eine neue Erde aufzubauen. Und aus meiner Sicht kommt dann der wirkliche Dimensionsübergang erst später. Also das ist das, was du vorhin gesagt hattest, in der 3. Dimension eine neue Erde aufbauen, indem wir eben im Jetzt das leben, Ja, genau. was wir in der Zukunft dann haben werden. Ja. Wunderschön. Da ist noch eine Frage, dass ja durch den Dimensionswechsel auch unsere DNA sich verändert und eben deshalb auch mehr von unser Bewusstsein dadurch erweitert wird. Und die Frage war eben, ob dann durch die Impfungen genau das verhindert werden soll. Siehst du das so? Also das Unlicht ist ja auch in einer Hierarchie geordnet und es wissen dort nicht alle das. Aber ich denke, dass die weiter oben sind, dass die auch wissen, dass die DNA von den Menschen wieder vollständig wird. Und weil die ja dann wissen, was das bedeutet und sie wissen, dass ihre Pläne von uns abhängig sind, wollen sie das natürlich verhindern und darum machen sie gerade einen Impfstoff, der auch in die DNA eingreifen kann, um genau das zu blockieren. Also wir sind jetzt wirklich in diesen Zeiten, wo diese beiden polaren Kräfte, das Licht und das Unlicht, um die Vorherrschaft auf diesem Planeten gehen. Ja. Hier kommt eine Frage, die um das Licht geht im Universum. Jemand hat immer wieder das Bild, dass die ganze Galaxie in so einem goldweißen Universum, goldweißen Licht ist. Und die Frage ist, ob das Universum grundsätzlich viel heller und voller Licht ist, als wir mit unserem 3D-Bewusstsein wahrnehmen können. Ob das grundsätzlich viel heller ist als alles, was wir uns jetzt vorstellen können. Würde ich schon sagen, weil wenn es hier auf der Erde dunkel ist, wenn wir hier Nacht haben, also wenn ich dann in die Nacht schaue, dann ist das nicht dunkel, dann sind da so Farben und Lichter und so stelle ich mir das mit dem Universum auch vor. Einfach, dass es sehr farbig ist oder dass es, ja, wir müssen ja gar nicht drüber sprechen, über etwas, was wir uns alle gar nicht vorstellen können. Wir werden es ja dann sehen, oder? Ja. Ja, kommen wir vom Universum wieder hier auf den Planeten zurück. Und wir hatten ja gesagt, wir werden nochmal das Thema Klima, du möchtest nochmal über das Thema Klima sprechen, nochmal das Thema Klima ansprechen. Da kommen auch immer wieder viele Fragen dazu. Es wird gefragt, wie und wann können wir die Klimakrise lösen, von jemandem, der seit über 20 Jahren beruflich und ehrenamtlich sich für den Klimaschutz engagiert. Was sagst du dazu? Also wenn wir die Klimakrise lösen wollen, dann müssen wir dieses System einfach auflösen. Okay, weil das sind klare Worte. Das System, was wir jetzt haben, das hat die Klimakrise ja erfunden, die gibt es ja gar nicht. Okay. Weil das hat ja verschiedene Gründe. Also zum einen kann man damit natürlich auch Geld machen, also wenn mit CO2-Steuer und so. Und das andere ist halt, dass man Menschen auch so mehr kontrollieren kann. Und natürlich verändert sich das Klima, aber das hat es schon immer. Das ist ja, was das die Erde schon immer wieder mal gemacht hat. Und das hat nicht damit zu tun, dass wir Menschen eine Klimaerwärmung verursacht haben. Wir zerstören natürlich unsere Umwelt und das geht natürlich nicht. Und da müssen wir auch was ändern daran. Aber mit dem Klima,
das hat sich schon immer geändert. Immer wieder mal. Und darum ist das nicht eine Klimaerwärmung, so wie man uns das erzählt. Darum gibt es die so gar nicht. Also man muss ja auch die Dinge in viel größeren Zeiträumen anschauen. Ja. Also wenn man so die derzeitigen Klimatabellen anschaut, dann ist es ja immer auf einen sehr kleinen Zeitraum beschränkt. Und es ist ja bekannt, dass Grönland zum Beispiel noch, ich glaube 1500 oder 1600 rum, war das eisfrei. Und das heißt Grönland, also das Wort Grön kommt von grün, und weil es grün war. Und dass es im Mittelalter hier in Europa bis zu 4 Grad wärmere Durchschnittstemperaturen hatte als jetzt. Würdest du auch zustimmen, ich habe auch schon mal eine Dokumentation gesehen, die aufzeigte, dass auch im ganzen Universum, also auf verschiedenen Planeten derzeit, auch ein Klimawandel stattfindet, also auf dem Jupiter, auf dem Uranus, dass die sich alle verändern derzeit. Ich denke, das hat auch mit der Schwingungserhöhung zu tun, weil das betrifft ja nicht nur die Erde, sondern die ganze Galaxie. Mhm. Es ist natürlich für jemanden, der sich jetzt beruflich, der sich ganz mit diesen Themen beschäftigt hat und diese Sichtweise so vertritt. Es ist ja auch ehrenvoll, sich für was Gutes einsetzen zu wollen und für das Klima einsetzen zu wollen. Und wenn man natürlich nur von einer Seite informiert wird, weil die Schwierigkeit ist ja auch bei der Forschung, dass die Forscher nur dann finanziert werden, wenn ihre Ergebnisse gewissen Vorgaben entsprechen. Und die anderen, die werden im Minimum nicht gehört. Wovon würdest du denn sagen, hängt das Klima am allermeisten ab? Weiß ich nicht. Ich glaube, das sind verschiedene Faktoren, die das sagen. Was wir Menschen einfach tun können, ist, dass wir unsere Umwelt nicht mehr zerstören. Ja. Sprich noch ein bisschen über unsere Umwelt und die Erde und was wir da tun können und sollen und unsere Verantwortung für die Erde. Also was wir da tun können, das ist bei jedem Jahr anders. Aber es ist ja nur schon wichtig, wenn wir im Kleinen anfangen und ja, wenn wir auch Bewusstsein darüber verbreiten und also wir können aktuell schwer die Abholzung von Regenwäldern verhindern. Aber was wir jetzt im Kleinen tun können oder Projekte unterstützen, die halt was schützen, irgendwann können wir auch die größeren Dinge wieder stoppen und das wieder reparieren. Weil irgendwann ja dann wir anfangen können, eine heile Welt aufzubauen. Und dann können wir auch die größeren Dinge wieder in Ordnung bringen. Wir hatten ja zu dem Thema Klimaveränderung noch diese eine Grafik. Thomas, hast du die noch? Die eine Grafik mit dem CO2? Wir wollten das einfach mal noch zur Veranschaulichung. Nein, Veranschaulichung, doch. Ja. Mal noch einblenden. Okay, er braucht noch einen Moment. Da sieht man einfach, welchen Anteil des CO2 im gesamten Atmosphärengemisch hat, und das ist da farblich dargestellt. Und ich finde es sehr, sehr eindrücklich. Und weil
Ja, wir warten mal, bis es eingeblendet ist. Du wolltest gerade noch was Ja, sagen. mir kam gerade so in den Sinn, also das Unlicht, das nimmt ja dann etwas, was wahr ist, und dreht das irgendwie um. Und bei der Klimaerwärmung nimmt sie einfach kann ich darüber reden? Okay, alles Nein, klar. also nimmt sie einfach das, also was ja da ist, also dass sich das Klima verändert, und nimmt einfach diesen Teil, also so ganz plump gesagt, nimmt den Teil weg, dass das schon immer so gewesen war, damit man nicht darüber nachdenken kann, dass das ja dann logischerweise nichts mit uns Menschen zu tun hat, und erklärt uns dann, dass wir uns ändern müssen, was ja schon auch stimmt, aber eben wegen dem CO2, wegen dem Klima, weil wir da dann schuld sein, dass es da ganz viel Überschwemmungen und Waldbrände und so gibt. Also sie alles, was verdreht jetzt einfach derzeit was. passiert an diesen, ich sage jetzt mal, Naturkatastrophen, so wie es aussieht, wenn man das einfach im Fernsehen sieht, das wird ja jetzt gesagt, dass das alles, die Überschwemmungen, die Brände, dass das alles wegen des Klimawandels sei. Ja, und das stimmt natürlich nicht. Okay. Ja, das stimmt natürlich nicht, aber das wissen die Leute ja nicht, weil viele recherchieren ja nicht selbst, sondern sie nehmen dann das, was offiziell gesagt wird, und die meisten gehen ja wirklich davon aus, dass man uns nicht belügt und nicht absichtlich Dinge fälscht. Und darum denke ich, ist es auch für viele schwer zu glauben, dass man uns absichtlich, also auch viele Wissenschaftler so absichtlich Dinge erzählen, die nicht stimmen. Und das kann man irgendwie erst verstehen, wenn man mehr dahinter schaut, warum das alles passiert und wie das alles zusammenhängt. Aber es ist ja nicht nur mit Klima so. Also es ist ja mit vielen Dingen so. Ja, da kann man wirklich nur sagen, recherchiert, solange es noch möglich ist, weil die Beiträge, die kritisch sind, die sind immer schwieriger zu finden, aber recherchiert, geht auf eure eigene Suche und versucht hinter die Kulissen zu schauen. Das ist so wichtig, das sagst du auch immer, das ist ja auch ein Teil des Erwachens. Ich glaube, Thomas hat gerade gesagt, er hat die Grafik gefunden. Wollen wir die noch einblenden? Tja, also hier sieht man das atmosphärische Gemisch und man sieht es eigentlich überhaupt nicht, das CO2. Das ist dieses winzige grüne Pünktchen ganz rechts oben in der rechten oberen Ecke in dem roten drin. Genau. Und das ist das CO2. Und von diesem CO2 ist nur ein ganz geringer Teil überhaupt menschengemacht. Der allergrößte Teil des CO2s ist ja in der Natur und in der Atmosphäre zu finden. Ja, also das nur so als Anschauungsbeispiel. Und die Vorschläge, die ja dann kommen von der Umweltschutzseite, dass wir jetzt alle auf Elektroautos umsteigen sollten, da muss man auch mal recherchieren, was das bedeutet für die Umwelt und wie viel Kinderarbeit da dahinter steckt. Und ja. Möchtest du noch was sagen zum Thema Klima? Gut, dann gehen wir mal zum nächsten. Ich hoffe, diejenigen, die sich jetzt auf das Thema Klima gefreut hatten, ja, damit haben wir das behandelt.
Hier kommt eine Frage. Wird es eine versklavte Menschheit auf unserer aktuellen Zeitlinie geben und eine neu erwachte Menschheit sozusagen auf einer anderen Zeitlinie, die als goldenes Zeitalter bekannt ist? Aha. Gut. Hast du die Frage mitbekommen? Stell sie nochmals. Ja, das hatte ich jetzt durcheinander gebracht, ne? Mich auch. Wird es eine versklavte Menschheit auf unserer aktuellen Zeitlinie und eine neu erwachte Menschheit auf einer anderen Zeitlinie geben, die als das goldene Zeitalter bekannt ist? Du meinst wie so eine Parallelwelt? So habe ich die Frage verstanden, ja. Also, so wie ich das bis jetzt verstehe, nicht. Ich sehe das eher so, dass die Versklavung, die wir jetzt haben, dass die hier aufgelöst wird. Also hier auf der Zeitlinie auf der Erde, wo wir jetzt sind. Was bis dahin passiert, das ist dann die andere Frage, aber dass die hier aufgelöst wird. Und dass die Erde also auch hier frei ist. Und dass wir dann von hier in ein goldenes Zeitalter gehen. Christina, kannst du sagen, die derzeitige Zeit, also die Menschen sitzen sicher da und sagen, ja, goldenes Zeitalter, wo soll das bitte sein? Es sieht alles so schlimm aus derzeit. Und das tut es ja auch, wenn man nur die äußeren Faktoren anschaut. Worin siehst du den Segen der derzeitigen Dinge, die auf der Erde geschehen? Es wachen mehr Menschen auf. Also ich bin mir sicher, dass durch die Umstände, die wir haben, dass dadurch Menschen aufgewacht sind, die sonst wahrscheinlich noch nicht dieses Jahr oder letztes Jahr aufgewacht wären. Und je mehr Menschen wach werden, desto besser. Und was Positives ist, auch wenn das jetzt nicht so sichtbar ist, also der Grund, warum das Unlicht ja gerade wirklich schnell ihre Pläne vorantreibt, ist ja nicht nur der, dass die halt einfach die Pläne haben und das auch tun wollen, sondern dass die wissen, sie haben nicht mehr alle Zeit der Welt. Also zumindest die Oberen, denke ich, die wissen irgendwie, wenn sie nicht genug schnell sind, dann klappt das nicht so. Und darum beeilen die sich auch. Und das ist für uns, wo in diesem System drin sind, ist das natürlich anstrengend und nicht schön, weil wir müssen da mit den Dingen leben, die machen, wenn sie das schneller haben wollen. Doch im Hintergrund muss was Gutes passieren, weil sonst würden die gar nicht denken, dass die nicht alle Zeit der Welt hätten. Dann würden die glauben, dass niemand sie aufhalten kann und dass sie daran Zweifel haben, auch wenn die das wahrscheinlich nicht eingestehen. Das ist ein gutes Zeichen. Also das heißt, es muss was Gutes da sein. Und wir sind ja in der Dualität. Und wenn wir so viel Schlimmes sehen, dann muss genauso viel Gutes irgendwo sein. Und dieses Gute, das gewinnt am Schluss immer. Und indem wir uns auf das Positive konzentrieren und einfach nicht vergessen, dass die Liebe und das Licht, das ist ja immer da. Nur manchmal merken wir das und manchmal nicht. Und dass wir uns immer wieder an das erinnern und das möglichst so gut das geht auch fühlen können, dann verankern wir dieses Licht hier auf der Erde und
diese Verankerung, die braucht es ja, wenn die anderen lichten Kräfte, die uns helfen, aber von denen merken wir dann halt physisch nicht wirklich was. Aber die sind ja trotzdem da. Und diese lichten Kräfte, die brauchen uns ja. Sonst können sie das ja auch nicht machen. Die brauchen ja diese Verankerung hier auf der Erde. Und das können nur die Menschen machen, die hier leben. Also wir Ja, sind eigentlich, wenn wir das wollen und uns tief und fest entscheiden dafür, sind wir die Verankerung der lichten Kräfte hier auf der Erde. ja, Ja, das ist so schön. Du hast mal gesagt, wenn man leidet, dann hat man nur 2 Möglichkeiten. Man kann kleiner werden oder größer werden, also wachsen. Aber gleich bleiben kann man nicht. ja. Mhm. Ist das eine Frage? Nein, das ist etwas, was du gesagt hast, was ich sehr schön finde, weil das ist ja das, was jetzt in dieser Situation die Wahl ist. Du hast vorhin so schön darüber gesprochen, dass wir immer eine Wahl haben. Ja, Und das, wir haben immer eine ja, Wahl. ja, Ja, sag das nochmal, das war so ja toll. wir haben immer eine Wahl. Und der einzige Grund, warum wir manchmal denken, wir haben keine Wahl, ist einfach der, dass wir dann nur diesen einen Weg sehen. Und dann denken wir, es geht nur der. Wenn wir den wählen würden, dann hätte das Konsequenzen, vor denen haben wir Angst oder sind unsicher. Und weil das uns so unsicher macht, denkt unser Gehirn, wir haben nur diese Möglichkeit. Aber eigentlich können wir immer wählen. Die Frage ist nur, sind wir bereit, mit den Konsequenzen zu leben? Aber wir haben immer eine Wahl. Das ist so toll. Das ist so toll und darin liegt so viel Kraft und so viel Schönheit. Und wir hatten ja gesagt, ein Thema sollte heute sein, das Christusbewusstsein. Und da kam natürlich die Frage, was ist deiner Ansicht nach, was verstehst du unter Christusbewusstsein? Also aus meiner Sicht ist das die bedingungslose Liebe. Und wir Menschen haben dann dem einen Namen gegeben. Also du sagst, Christusbewusstsein ist der Name, der von Menschen der bedingungslosen Liebe gegeben wurde. Habe ich dich richtig verstanden? Ja, also habe wahrscheinlich auch noch andere Namen. Aber für mich ist Christusbewusstsein halt bedingungslose Liebe, das, was wir wirklich sind. Also Christus, er war ja hier auf der Erde und unter dem Namen Jesus. Siehst du das so? Also war Jesus derjenige, der das Christusbewusstsein auf die Erde gebracht hat? Also ich denke, dass er einer von denen war, ja. Wie das mit seiner Geschichte war, ist dann immer die andere Frage. Das wissen wir ja nicht so genau, weil wir haben ja keine Erinnerung mehr daran, ob wir mal in der Zeit inkarniert waren. Dann wüssten wir es ja noch. Ja. Aber ja, ich finde schon, dass es gibt ja immer Menschen auf der Erde, die das mitbringen und hier ja mit auf die Erde bringen. Ja, es gibt ja überall in den großen Religionen diese großen Wesen wie Buddha oder Krishna oder ein Indianer würde sich an den großen Großvater Tunkashila wenden oder ein Muslim an Mohammed. Und ich glaube, die Essenz aller dieser Lehren ist ja immer die Liebe. Ja, im Ursprung zumindest. Ja. Ja, Sprich noch ein bisschen über die Liebe, Christine. über die Liebe. Ja.
Ja, so viel gibt es eigentlich gar nicht über die Liebe zu sagen. Also wahre Liebe ist ja bedingungslos. Und viele Menschen auf der Erde, und wir lernen das meistens ja auch schon in der Kindheit, dass man nur wenn man so ist oder das macht oder das nicht macht, dass man dann geliebt wird. Und wahre Liebe ist aber bedingungslose Liebe. Und das ist das, was jeder von uns hat. Und der einzige Grund, warum wir kein Gefühl oder ja, warum viele Menschen kein Gefühl mehr dazu haben, sind einfach nur Blockaden und Muster und Vorstellungen, die uns davon trennen. Aber sie trennen uns nur von diesem Gefühl. Sie trennen uns nicht davon, dass wir das sind. Also Jesus war hier, um uns eigentlich an die bedingungslose Liebe, die wir sind, zu erinnern. Ja. Ja? Aber was ist Christusbewusstsein? Wenn jemand von sich sagt, ich strebe das Christusbewusstsein an, oder ist Christusbewusstsein eine Wesenheit? Also für mich ist Christusbewusstsein ein Name für einen Bewusstseinszustand. Und das heißt, jeder kann das dann haben. Also von dem her ist es keine Wesenheit, sondern einfach ein Bewusstseinszustand. Und wenn Menschen sagen, sie möchten zum Christusbewusstsein, da ist halt die Frage, wie definieren die das? Weil ich kann mir vorstellen, dass es verschiedene Definitionen gibt und dann viele auch verschiedene Dinge darunter verstehen. Und für mich ist das halt einfach diese bedingungslose Liebe. Also das, was wir wirklich sind, wenn wir all diese Programme und die ganzen Muster, die wir aufnehmen, wenn wir irgendwo inkarnieren, wenn die nicht da sind, dann das ist für mich das. Aber das ist das halt, was für mich ist. Und für jemand anders, der definiert sich das vielleicht anders. Ja, wäre das vielleicht das, was ein Yogi unter Selbstverwirklichung, also Selbstverwirklichung versteht? Das ist das, was wir in Wirklichkeit selbst ganz tief drin sind? Ja. Also es geht eigentlich immer und immer und immer nur um dieses innere Licht, Ja. was wir sind. Dieses Ja. Licht und diese Liebe. Und darum, dass wenn wir aus diesem Kern heraus handeln, dass wir nicht in der Lage sind, einem anderen Wesen willentlich oder absichtlich zu schaden. Ja. Ja. Und wenn alle Menschen aus der Liebe heraus handeln würden, dann sähe die Erde ganz schnell von selbst anders aus. Weil wenn wir etwas fühlen, dann handeln wir danach. Und dann brauchen wir keine Gesetze, dass man dem Sorge hält und auf das aufpasst. Wir machen das von selbst. So schön. Das wünschen wir uns. Ja. Und wir machen ja auch nachher zum Schluss, machen wir auch noch die Meditation, oder? Ja. Ja, und da können wir uns dann vorstellen, genau so, oder? Wie das dann ist, wenn alle Menschen aus dem Herzen heraus handeln und wenn es allen Wesen gut geht. Mhm. Ich freue mich schon. Jemand fragt, wie kann es sein, dass es Wesen gibt, die kein Licht in sich tragen?
Sie können daher ja auch nicht aus der Urquelle kommen, oder? Woher kommen solche Wesen und wie kann man ihnen mit Liebe begegnen? Also jedes Wesen kam ursprünglich mal aus der Urquelle. Und in dem Moment, wo wir da rausgehen, machen wir ja eigene Erfahrungen. Wir treffen Entscheidungen und machen dann Erfahrungen und haben einen freien Willen. Und da gibt es Wesen, die aus Gründen, die ich auch nicht verstehe, sich so weit abgetrennt haben von der Liebe, dass das nicht einfach nur vergessen und verschüttet ist, sondern dass diese Verbindung gerissen ist. Und nur darum können so Wesen so Dinge überhaupt tun. Aber diese Wesen, die müssen ja ziemlich traumatisiert sein, dass die so weit kamen, dass die sich von der Liebe abgetrennt haben. Anders geht das ja nicht. Und wenn wir das wissen, dann können wir ja auch wieder Mitgefühl mit denen haben. Das ist wahrscheinlich nicht wirklich toll, wenn die so sind. Ich weiß es nicht, wie sich das anfühlt. Ich kann es nicht nachfühlen. Ich weiß es nicht. Weil wir eben noch mit der Liebe verbunden sind. Ja, glücklicherweise. Und da, du sagtest vorhin so schön, da liegt ja auch die Schöpferkraft. Ja. Sprich nochmal darüber. Das war so toll vorhin in deinem Vortrag, wo du sagtest, sie haben keine Schöpferkraft, nur durch uns. Ja. Wiederhol das nochmal. Ich finde das so, so, so wichtig. Also es gibt ja diese kleine Minderheit von Wesen, die eben diese unlichten Pläne haben mit dem Menschen. Und diese Pläne, die können sie aber nicht machen, weil sie die Macht dazu haben, sondern nur weil die Menschen es nicht erkennen, was da passiert und darum das auch tolerieren oder wie man dem sagen will. Und sie darum das tun können. Wenn wir aber alle Menschen oder die meisten Liebe möchten und eine heile Welt, eben das Gegenteil von dem, was die anderen wollen, dann können die gar nichts tun. Weil es geht ja um uns Menschen und wir als Menschen haben die Fähigkeit, unsere Gesellschaft auf der Erde zu verändern. Und nur weil viele Menschen noch sehr unbewusst sind, sind sie natürlich auch manipulierbar von denen, die selber keine Schöpferkraft haben und darum andere brauchen. Aber wenn wir aufwachen, dann werden wir bewusster und dann können wir auch wieder selber sagen, was wir eigentlich möchten. Ja, hier ist eine sehr spannende Frage. Ich lese sie vor, weil sie ist etwas länger. Das, was zurzeit passiert, ist schon vor 100 Jahren vorausgesagt worden. Eigentlich wird alles vorausgesagt von den großen Sehern auf dieser Welt. Es wird gesagt, das Leben ist ein Spiel. Ist das Gottes Spiel, der sich selbst in diese Welt durch uns Menschen erfahren will? Dass er beides erfahren möchte, das Gute und das Schlechte?
ja, und sie schreibt weiter, ich habe doch Gott in mir und es tut mir im Herzen weh, wenn ich zusehen muss, wie wir kaputt gehen. Was sagst du dazu? Ist es Gottes, ja, was ist das hier? Ist es ein Traum? Ist es ein Spiel? Also es gibt ja viele Menschen, die fragen sich, warum Gott Leid zulässt. Also ich habe ja vorgesagt, dass wir alle aus der Urquelle kamen und dann einen freien Willen haben und so Entscheidungen machen. Und jeder Planet, der hat wie gewisse, also Regeln ist nicht das richtige Wort, mir kommt aber kein anderes in den Sinn. Also wie, ja, wenn du da inkarnieren willst, dann hat jeder Planet so seine Art und Weise, wie er funktioniert, seine eben Regeln ist nicht das richtige Wort, wie halt das Leben auf der Oberfläche ist, in welchem Prozess es sich gerade befindet. Und wenn du dann dort inkarnierst, dann weißt du, du gehst in die Umgebung, wo die und die Umstände sind. Und bei der Erde ist es so, dass dass wir die Umstände haben, dass es eben halt die beiden Seiten hier gibt. Und also aus meiner Sicht war das ganz, ganz ursprünglich nicht vorgesehen, dass die Erde aus dem Paradies rausfällt und wir sozusagen hier landen, wo wir jetzt sind. Warum man das genau nicht verhindern konnte, weiß ich auch nicht. Aber irgendwas muss gewesen sein, weil wir sind jetzt hier. Und da man das nicht verhindern konnte, haben sich sozusagen die Spielregeln geändert. Weil wir haben ja einen freien Willen und wenn wir sozusagen aus der Urquelle rausgehen und sagen, wir gehen da jetzt raus und wollen schauen, ob wir den Heimweg wiederfinden, dann haben sich einige so sehr verirrt, dass sie Kompass und Landkarte und alles verloren haben. Und da sie so vieles von dem dann auch verloren haben, konnte dann eigentlich der Funke von der Urquelle die auch gar nicht mehr erreichen, weil die so abgeschnitten sind, dass sie dann eigentlich ja für das nicht mehr erreichbar sind und weil die ja ihren freien Willen haben, konnte man die dann nicht mehr zurückholen. Das ist wie bei uns, wir haben unsere Schutzengel und die helfen uns ja, aber wenn wir sie nicht hören oder überhören, dann können die uns ganz viele Zeichen geben, aber wenn wir auf die nicht hören können, dann können die auch nichts mehr machen, weil die sind ja nicht wir. Und so stelle ich mir das auch vor, dass die Quelle und das dann zwar Impulse schickt an diese Wesen, dass die doch wieder zur Liebe zurückgehen, aber die hören das nicht mehr. Und weil die Umstände so sind, dass auf der Erde diese Regel ist, vielleicht nicht das richtige Wort, aber diese, ich weiß nicht, dass halt gerade in der Struktur drin ist, dass es diese beiden Seiten gibt. Und das war ja die letzten Tausende von Jahren so. Darum konnte man die dann auch einfach nicht wegtun, weil die Regeln dann so waren und sich das
leider einfach so ergeben hat. Aber jetzt, weil die Erde ja aus dem raus möchte und wieder in die Liebe will, dann ändern sich ja die Spielregeln. Und wenn die Erde dann will, dass in der Zukunft nur noch liebevolle Wesen hier sind, dann müssen die anderen ja gehen. Die müssen das, weil der Planet, der hat eine Entscheidung gemacht. Und das werden die auch. Also die werden von hier weggehen. Aber halt nicht freiwillig. Aber die lichten Kräfte, die dürfen da eingreifen, weil der Planet sich entschieden hat. Und ja, darum haben die ja jetzt, machen die einen solchen Druck, weil die merken, oh, wir haben nicht mehr alle Zeit. Und weil irgendwas im Hintergrund ist, wo sie merken, sie können nicht ewig hier sein. Also sie werden wieder zurückgeholt. Ja, weil die Erde jetzt sagt, sie möchte für was anderes da sein. Für andere Seelen. Hier kommt noch eine Frage zu den Außerirdischen. Jemand fragt, eben, wir haben ja Hilfe eben auch von den Außerirdischen, von den lichtvollen Außerirdischen. Jemand fragt, warum ist die Erde überhaupt für Außerirdische interessant und überhaupt, was sind Außerirdische? Sind wir nicht alle irgendwie Außerirdische? Und ja, welche Bedeutung hat unser Planet Erde im gesamten Universum? Also Außerirdische sind ja einfach Wesen von anderen Planeten. Darum ja außerirdisch, außerhalb der Erde. Es gibt natürlich auch Zivilisationen außerhalb der Erde. Es gibt ja auch Menschen von unserer Zivilisation, die auch außerhalb der Erde sind. Also gewisse Regierungen von der Erde, die haben ja diese geheimen Weltraumprogramme und so. Also es gibt schon auch Menschen außerhalb der Erde. Aber es gibt halt ganz viele Zivilisationen, die also wirklich Außerirdische sind. Und die haben ganz verschiedene Interessen an den Menschen und an der Erde. Also es gibt die wissen, dass die Erde wie eine genetische Bibliothek ist und dass das wie ein riesiger Schatz ist. Und auch die Menschen, das ist ja eigentlich was ganz Spezielles, oder? Wie die genetisch eigentlich wären. Mhm. Das ist total außergewöhnlich. Also wie die gebaut sind ursprünglich. Und die lichten Kräfte, die Außerirdischen, die mit der Liebe in Verbindung sind und die Gutes möchten, die haben dann natürlich Interesse an der Erde, weil das was ist, was halt was Gutes ist und weil die halt sehen, dass das aber ja sehr vergraben wurde von unlichten Kräften und weil die Menschen aber ja auch bereit sind, dass die Erde wieder besser wird, dürfen die auch bis zu einem gewissen Grad ja auch helfen. Und darum sind die da, weil sie wissen, sie können uns unterstützen, dass die Erde und die Menschen wieder so werden, wie sie mal vorgesehen waren. Und das sind die Lieben, die mögen uns. Darum gibt es auch einige, die inkarnieren dann von dort auf die Erde, damit sie so in einem menschlichen Körper helfen können. Also für die lieben uns halt und wollen
uns helfen, dass wir wieder zu dem werden, für das wir eigentlich vorgesehen waren. Das sind die Lieben und dann gibt's die hier sind, die lieben uns nicht, aber die hassen uns auch nicht. Die sagen einfach, ja, also mit dem, was ihr da macht, ihr zerstört sonst noch die ganze Galaxis, wenn ihr mit dem überall rumgeht. Könnte eine Bedrohung werden für uns, dann müssen wir da schauen, dass sie wieder friedlich werden, damit das für uns keine Bedrohung ist. Und dann gibt es solche, die sehen die Erde und die Menschen als Nahrung. Und das sind ja auch die, die gerade diesen Planeten versklaven wollen. Für die sind wir, also das, was wir Menschen mit den Tieren machen, machen die mit uns. Darum wollen die uns chippen. Wir chippen die Tiere auch. Wir sitzen also das klingt jetzt alles ein bisschen verrückt, aber es ist ja eigentlich so, die meisten Menschen wohnen in Käfighaltung. Wir machen das mit den Tieren ja auch. Ja, also so wie wir die Tiere versklaven gewisse Außerirdische uns auch. Und wenn wir hier auf der Erde sehen, dass gerade in der jetzigen Zeit sich ja alles so zuspitzt, dann ist das ja nicht nur auf der Erdoberfläche so, sondern im Weltraum ja auch. Es gibt also die Lieben, die mögen uns und die wollen uns helfen. Dann gibt es die sind hier, weil sie sagen, naja, sie wollen sich selber in Sicherheit wissen vor uns. Und dann gibt es andere, für die sind wir wertlose Nahrung. So ganz grob eingeteilt. Und dann gibt es natürlich einfach die treiben mit uns Handel und so. Ja. Also ganz verschiedene. Christina, ich danke dir für deine wirklich tollen Ausführungen. Und ja, ich sitze hier nämlich gerade noch mit diesem wunderschönen Kartenset. Das haben wir neulich bekommen. Es ist da und vielleicht viele von euch, warte mal, hier so, kommt in diesem wunderschönen goldenen Säckchen. Es kommt eindeutig von den lieben Außerirdischen, oder? Das können nur liebe Außerirdische machen, sowas. Und sie sind wunderschön. Und ich habe gerade eben, noch 2 Karten daraus gezogen. Sie sind wirklich schön und wir haben ganz tolle Rückmeldungen. Und diese 2 Karten, die könnten wir doch jetzt gleich mitnehmen in unsere Meditation. Es ist nämlich schon... Ja, stimmt. Soweit. Und die eine Karte, ich weiß nicht, ob man das sieht hier. Nee, sieht man nicht. Ich lese sie einfach vor. Friede ist kein unerwarteter Zustand, der einfach plötzlich entsteht. Friede ist eine Entscheidung von jedem einzelnen Menschen, sich ausweitend auf alle Länder. Hast du mal gesagt? Ich weiß noch, wo ich das geschrieben habe. Ja. Ach, so schön. So schön. Das ist wunderschön. Ich wollte noch sagen, dieses Kartenset kann man bestellen. Da wird es gerade eingeblendet. Unter, sieht man das? levin@icu.com. Ihr findet es auch, genau, dann unter dem YouTube-Video verlinkt. Und die zweite Karte, die ich gezogen habe, die ist doch auch schön. Humor oder Liebe haben eine transformative Kraft. Es ist, als würde man goldene Wolken in die Dunkelheit schicken. Das ist der Sinn von Liebe. Es bedeutet, dass jedes Wesen immer wieder die Chance bekommt, sich dem Positiven zuzuwenden und sich zu ändern. Und das machen wir jetzt, uns dem Positiven zuwenden. Ja. So schön. Möchtest du noch was sagen für die Meditation?
Worauf wollen wir, wenn wir jetzt so viele sind, wir sind wieder einige tausend, nehme ich jetzt mal an, die hier zuschauen. Also wahrscheinlich 2000, 3000. Stell dir mal vor, worauf wollen wir jetzt alle zusammen unseren Fokus legen? Wir können ja einfach an diese heile Welt denken, dass wir sehen, wie die Welt, in der wir jetzt leben, dass wir sehen, wie die sich ändert und all das Chaos und das Schlimme sich umwandelt und dass alles wieder gut wird und alle Menschen und Tiere und alle Wesen glücklich sind. Ja. Also, wenn wir uns jetzt auf unser inneres Licht, ich glaube, Thomas hat eben gerade dieses Bild eingeblendet, wenn wir aus diesem inneren Licht, wo auch unser Herz, unsere Herzkraft mit hineinfließt, aus diesem inneren Licht heraus, dieses Licht in die Welt fließen lassen und sehen, wie diese Liebe alles transformiert, wie du eben gesagt hast. Wollen wir das machen? Oh, so schön. Dann sehen wir uns gleich nochmal. 5 Minuten? Ja.
So langsam wird es Zeit, wieder zurückzukommen. Hierher mitsamt all der schönen Energie, die so stark spürbar war. Christina hat gerade gesagt, dass sie was ganz Schönes gesehen hat. Möchtest du das sagen? Ich hatte so das Bild von einem schönen großen Engel. Wow, wie sah der aus? Das war so eine Lichtgestalt. Das war doch ein Zeichen, dass wir ganz viel Hilfe aus den lichtvollen, feinstofflichen Welten bekommen. Und dass wir, wenn wir so zusammenarbeiten und wenn wir wissen, dass wir eigentlich alle eins sind, dass wir das schaffen werden, dies hier alles zu transformieren. Es war so stark spürbar. Dankeschön. Und noch ganz kurz zum Abschluss. Wir machen, wie gesagt, am 11. September das Tagesseminar. Es wird dann kein Webinar geben im September. Stattdessen gibt es dieses Seminar, aber auch mit einer Online-Übertragung. Und wir teilen euch das noch, die ganzen Details, in einem Newsletter mit. Ganz bald. Ja, damit verabschieden wir uns. Danke, dass ihr alle dabei wart. Es war so schön mit euch wieder. Ja. Und danke dir, Christina. Du hast so toll gesprochen. Danke dir. Tja, bis zum nächsten Mal. Wir verabschieden uns. Ja. Ciao, ciao. Ade zusammen. Ade.